Das Warten hat ein Ende. Endlich geht's hier mal los, Freunde. Sport an! Alrighty then, liebe Leute, und damit herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Shakes It Fidget mit mir und Basti, und wir melden uns heute aus dem Königreich auf EU10. Ja, und da wir schon 9 Monate haben, nochmal vielen Dank auch stellvertretend für alle, die im Februar meinen Creator-Code bei allen Käufen eingegeben haben. Klar, es gab die Winterpakete, natürlich EU10 Serverstart kann da eine Rolle gespielt haben, aber auch allgemein der Elevator, und jeder, der da an Handrizzle gedacht hat, auf jeden Fall vielen Dank dafür. Wir haben Stand jetzt mit Januar und Februar schon eine Summe erreicht, wo ich sagen kann, ja, zum Quartalsende, also nach März, nach Ostern wahrscheinlich, werde ich auf jeden Fall ein Giveaway und eine Spendenaktion ankündigen können. Die Gesamtsumme ist jetzt auf jeden Fall schon 100 Euro. Deshalb auch vielen Dank, solltet ihr weiterhin an mich denken, den Creator Code Handrizzle bei euren Käufen im Webshop einzugeben, um diese Summe noch ein bisschen zu erhöhen. Ja, mit 5% eures Kaufpreises könnt ihr mich damit supporten, und ja, dann schauen wir mal, was da am Ende dabei rauskommt, freue ich mich drauf. Ja, und wir sind beim Königreich, und ich habe in meiner Waffe einen Stein von 349. Das ist so eigentlich ein sehr solider Stein über den Elevator, wenn man mit der Gemmine ganz normal Level 10 unterwegs ist. Ich hätte auch versuchen können, auf Level 12 zumindest hochzugehen. Da wäre der Stein noch ein bisschen höher gewesen, aber das Ganze ist natürlich auch relativ teuer. Insgesamt stehe ich in der Festung gar nicht so schlecht da, obwohl ich leider jetzt gerade immer mal auch vergesse am Tag. Also ich ziehe nicht ganz die Attacken durch, die ich schaffen könnte. Ich bin lustigerweise immer noch auf dem Rangbereich hier. Also insgesamt haben die Leute heute anscheinend auch nicht so viel eingegriffen. Ich hätte eigentlich noch mal locker verlieren müssen, aber ich verliere natürlich vor allen Dingen an Boden zu den ganzen Top-Leuten. Das gucken wir uns gleich nochmal an, damit man hier natürlich geile Festungsangriffe bekommt. Also ich bin jetzt nicht, also die Ressourcen sind schon immer noch gut, aber gerade sowas, alles was so unter 400 Steine ist, nehme ich jetzt manchmal nicht mehr mit. Über die Gegenangriffe kann man da aber noch teilweise gehen. Da gibt es zum Beispiel hier so ein paar Spieler. Oh, der Halo hat mich sogar angegriffen. Ich glaube, den sollte ich auf jeden Fall mal, ja, den sollte ich auf jeden Fall mal zurück angreifen. Hier der Beat, der hat auch wieder ein paar Ressourcen dabei, ist sehr lecker. Ich glaube, der Shubi, boah, es geht, kann man nehmen. Wen haben wir denn noch hier? Hardy? Nee, Hardy nicht. Adam Diablo hat, glaube ich, auch noch ein bisschen was. Diesen Bug mag ich überhaupt gar nicht, aber ja, der ist halt da. Auf meinem Handy ist er sehr, sehr nervig. Also alles, was unter 300 Steine ist, nehme ich eigentlich nicht mehr mit. Und ja, das Ganze wird natürlich nicht einfacher, je höher man im Rathaus noch steigt. Deshalb will ich das jetzt auch nicht übertreiben. Ich bin mit meiner Festung allgemein relativ gut zufrieden auf diesen starken Server. Oh, Volcano. Volcano hatte ich nicht so auf dem Schirm gerade den Namen. Aber hier haben wir nochmal Beat dabei, den können wir auch nochmal nehmen. Ja, ein bisschen weniger Ressourcen, weil er nicht mehr so viel im Lager hat. Der war also auch schon die letzten 1-2 Stündchen nicht mehr online. Ja, ich mag es generell, wenn die Leute 1/3 ihres Holz als Steine haben. Das sieht man immer, die sind gleich ausgebaut. Das ist nicht Hardknor, hat auf jeden Fall ein paar Ressourcen für mich, und Spider auch, den ich da gesehen habe, oder Spider. Ja, das sind schon leckere Sachen. Also mit den Gegenangriffen kann ich das Ganze noch ein bisschen geiler darstellen, aber ja, in dem Rangbereich kann ich auch nochmal einen fetten Fisch angeln. Ich mache das jetzt einfach mal, auch wenn es Gold kostet. Ja, Geslis, ja, da haben wir zum Beispiel wieder Spider. Ja, also das ist ganz gut. Also im Progress der Festung bin ich jetzt über 2000 Ehrenhallenpunkten. Und ja, eigentlich wäre man richtig gut, wenn man so in die Top 50 reinkommt, weil in den Top 50 sind auch mal Leute, White Lotus, Freya Feuerfee, Elon Musko, der Mathe-Mann, Tremix Hunter, auch selbst typisch Andy, Kraftzahl auch. Also das sind Leute, ich glaube, die geben 20.000 oder mehr Steine pro Angriff. Also wenn man es da hoch geschafft hat, wäre das schon ganz geil, aber das ist doch ein ganz schöner Vorsprung, den sie jetzt haben. Da müsste ich einiges hier skippen, um da nochmal nah ranzukommen, und das, ja, ist es dann nicht so wert, weil ich nämlich dann einige andere, die auch gute Ressourcen geben, gar nicht mehr angreifen könnte. Also die hätten dann 0 Ressourcen, weil diese mit ihrer Festung einfach schon über 3 Level dann Unterschied hätten. Ja, ich werde aber trotzdem mal, ich denke mal, die Treasury könnte man nochmal ausbauen. Das ist eigentlich gar nicht so verkehrt. Hier bin ich sowieso voll. Maximum Reach, ja, dann bauen wir das gleich mal aus, damit ich auch ein bisschen über die Sammler reinkriegen kann. Ist auch nicht viel, also morgen müsste ich vielleicht mal die Festung 13 starten, auch wenn ich sie dann noch nicht skippe, weil die ist schon nicht schlecht. Hall of Night, ja, wobei Hall of Night 11 muss ich auch noch gehen erstmal. Ich glaube, das mache ich erstmal, da das auch Ziel der Gilde ist. Ne? Also die Gilde Königreich hat einen sehr guten Stand auf dem Server. Wir schauen mal, im Elevator sind wir 5. Platz geworden. Allgemein haben die Gilden natürlich ein gutes Ergebnis auf diesem Server gezeigt.
Ja, wenn man überlegt, welche Ergebnisse Server 7 damals erzielt hat, obwohl der Server deutlich älter war zu dem Zeitpunkt, ist es echt wirklich stark auch in der Breite. Natürlich haben wir auf diesem Server das Thema der Rekord-Challenge und wie aktiv werden jetzt weitere Spieler sein. Gemminers haben die 1 erreicht, Warrior Guard die 2, Immortal Circle die 3. Alles sehr knapp. Shadow Syndicate war auch nicht so schlecht unterwegs, die kamen sogar hinten raus. Also teilweise waren wir Vierter, die haben dann nochmal ein bisschen zugelegt. Aber Slutky Domov zum Beispiel war mal knapp dran am Königreich. Da hat sich das Königreich durchgesetzt. Also die sind auch sehr zufrieden, die Gilde definitiv. Bodensatz auf jeden Fall auch in der Top 10 drin, muss man auch mal erwähnen. Ergebnis gar nicht so schlecht. Ja, ist natürlich so, wenn man jetzt mal hier einzeln reinguckt. Das ist übrigens ein Fehler, kann ich sagen. Ich war auf 105 Etagen, definitiv, habe mich hochgespielt. Wollte eigentlich noch weiterspielen, bin am letzten Tag dann aber auch nochmal kaum in der Lage gewesen. Leider ist es ja immer nur bis 20 Uhr und vor 20 Uhr hatte ich dann nicht mehr geschafft zu spielen. Ja, Luca X hat das Ganze hier angeführt, auch einer, der krass gepusht hat. Ja, aber viel weiter, selbst mit höheren Level. Also hätten sie vielleicht kommen können, wenn sie noch ein bisschen mehr investiert hätten. Ich weiß es nicht, keine Ahnung. Aber es ist gerade im Low, also im Startbereich nicht so viel mehr möglich an Etagen, weil die Gegner dann doch viel, viel stärker werden. Das wird hinten raus nochmal ein bisschen größer, der ganze Spielraum, den man da hegt und pflegt. Ja, typisch Andy will ich hier auf jeden Fall nochmal hervorheben, der ja den Kampf gewonnen hat. Hinten raus wurde es nochmal ein bisschen knapper mit Yukaga. Turor ja nicht mehr dabei gewesen, lustigerweise. Ja, typisch Andy nämlich ja auch bei uns auf EU5 in der Gilde, deshalb nochmal großes GZ, dadurch bin ich gespannt, wann und wie das Profilbild dann mal aktualisiert wird, wenn er das so umsetzt. Ich hoffe doch. Beziehungsweise stand jetzt einer, der typisch Andy, der nach 7 Tagen quasi Jack the Hammerer besiegt hat, also um einen Tag nochmal den Rekord verbessert hat und Level 300 Rekorde könnten auch noch fallen. Das werden wir dann in den nächsten Tagen sehen. Im Übrigen hat auf Server 7 EU ja, der Scout auch einen neuen Level-Rekord bekommen. Level 400. Ja, deutlich schneller als zuvor. Kann aber sein, dass er hier Dungeon Pause nicht spielt. Das ist halt so ein bisschen das Ding. Dass es jetzt bei diesen 400, 500 Rekorden gerade da noch ein bisschen Spielraum gibt, wenn man Dungeon Pause halt nicht spielt. Ja, ich habe jetzt noch ungefähr 14 Minuten, um den ganzen Daily Stuff heute zu Ende zu bringen. Ich habe Pets für Montag wollte ich eigentlich gerne auf Feuerpets gehen, habe ich jetzt nicht gemacht, weil ich einfach auch am Tag keine Zeit dafür hatte. Aber ist nicht schlimm, da probiere ich jetzt einfach noch so lange wie ich spiele auf Dragopir weiterzugehen. Und ja, genau, hier noch nicht reingedrückt habe, da habe ich noch ein bisschen Spielraum. Epics über Twister und Schattenwelt und Tower kann ich noch holen. Gerade Tower habe ich noch ein bisschen Spielraum. Wollte eigentlich gerne im Epic-Event auch nochmal eine neue Waffe haben. Aber gestern habe ich es dann tatsächlich abends ein bisschen vergeigt auf der Couch. Deshalb konnte ich da nicht noch weiterspielen. Hätte ich im Level vielleicht noch ein bisschen gepusht. Aber das kann ich jetzt nachholen. Also ohne jetzt viel Pilze pro Tag auszugeben. Nochmal ein bisschen immer mal hier und da ein Level machen. Relativ gut dastehen weiterhin. Muss auf jeden Fall hier noch ins Portal gehen. Nicht vergessen heute. Und dann sieht das auch gut aus. Und dann sehen wir uns dann in einem der weiteren Videos. Da gucken wir uns dann mal alle Elevator-Belohnungen an, die ich mir abholen kann. Und werden auch nochmal auf Server 8 EU speziell reingucken. Da haben wir ja auch so eine Players to Watch noch, beziehungsweise eine Analyse am Laufen. Die wollen wir uns nach dem Elevator auch gerne nochmal reinziehen. Kommt also demnächst. Haut rein, macht das, tschüss. Aber eins muss ich noch zum Schluss sagen. Wenn ich jetzt so gucke, dass noch 12 Minuten sind und noch komplette Alu zu spielen. Ich vermisse so ein bisschen die Expedition jetzt.